So Leute, der Nebel ist jetzt endlich weg, aber ja, so dicht und das am Morgen, jetzt im Oktober, das ist schon krass, aber so finde ich es immer noch schöner, mit Sonne und blauem Himmel und so, auch wenn er ein bisschen bewölkt ist, das macht mir nichts aus, aber neblig ist es cool, aber sonnig ist es schön, versteht ihr, was ich meine, einfach geil.